Chat, wir spielen heute was? Bitte hasst mich nicht dafür. Nein, ich werde mich selber dafür nämlich schon genug hassen. Das ist so eine ganz übliche Nummer, Digga. Ich hasse mich so sehr dafür. Und rein in die Menge, Digga. Okay. Jungs, ich will nichts hören, okay? Ich bin geisteskrankt Garbage in dem Game. Du dumme! Junge, was? Warum Botgames? Das sind keine Botgames, Digga. Shut up. Wirklich, man macht einmal Headshots, Digga. Auf einmal alle Kinder sind scheiße. Classic, Digga. Junge, ich habe einfach gut geaimt. Can you guys hear me? Yes. All right, perfect. Where are you from, UK? Wir reden nochmal. Ja, perfekt, Digga. Bruder, hinter mir! Ah, fuck, Digga. Sag mal, Levi ist cool. Da glaube ich, dass du der Echte bist. Yo, danke für die 3 Euro Donation. Ja. Shut the fuck up. Ich tue tatsächlich so ein Voice-Ding. Yo, danke für die Sub, Digga. Nee, sorry, Digga. Ich kann den Link nicht auschecken. Von wem? Oha, Klatsch! They're safe, they're safe, they're safe. Digga, was macht der? Was macht der, Junge? Okay, hab nichts gesagt. Pogcham hat überlebt. Oh, mein Gott. Junge, warum so sauer? Bin ich sauer? Ich schaue nur rum. Ich bin nicht sauer. Aber ganz gut gemacht. Hast du es gut gemacht? Digga, er denkt wirklich, dass ich nicht ich bin, oder? Yo, das hier ist meine richtige Stimme. Okay, jetzt bin ich hier noch unglaubwürdiger geworden. Was? So ein Fetisch. Oha, ah? Ein Gegner übrig. Nice! Huge, guys. Huge, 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 huge. David, wie geht's dir? Sag mal, Papa, Platte ist der Daddy. What the fuck, Digga. Das ist ein ganz übler Fetisch. David, wie ist Online-Unterricht aktuell? Oh, da hast du schon wieder richtig Schule. Ey, gutes Gespräch, Bruder. Hat mich auch gefreut an der Stelle. Aber weg, Digga, ey, ich wollte hier gar nicht pieken, Gruppel. Der kann auch da rechts sein, ne? Hier geht es, glaube ich, da lang auch. Uah! Was? Lüge! Ich habe sie getroffen, hundertprozentig. Huge Cap, Alter. Ich habe sie zweimal getroffen. Schau mal, Daddy, Papa, Platte. Wie ich das mache. Wie der Baba das macht. Schau mal jetzt. Oh, Digga, ich würde mich gerne löschen, Digga. Ja, okay, zeig mal. Klatsch, okay. Ich spiele die Sicht. Ein Gegner über. Doppel-Doch, Doppel-Doch. Doppel-Doch, Doppel-Doch. Vorsichtig. Ganz, ganz übeles Team haben wir hier bekommen. Oh, perfekt, Digga. Sorry, they moved. Nice try. Ich glaube dir das, wenn du jetzt sagst, Levi ist der Papa von allen. Bruder, warum soll ich das sagen? Riecht unangenehm, Digga. Sag, sag einfach. Weiß ich nicht, Digga. Ah, weiß ich auch nicht. Ja, Digga. Alter. Und dann sag mal, Papa, Platte ist cool. Komm mal raus jetzt. Papa, Platte ist cool. Äh, pain, pain. Weiß ich nicht. Ja, weiß ich auch nicht, Digga. Warte mal, das nehme ich mal. Für Ult. Das ist Ultra Wasted, oder? Weil ich dann eine AK habe. Dein Fehler. Was, du? Guck mal, free content für dich. Guck dir das jetzt mal an. Ja, mach ich. Ein Gegner im Zimmer. Na man, free content, Digga. Hast recht. Easy Upload, easy Upload. Ja, ich weiß. You play Jet and you don't rush on the side. I don't understand. Yeah, I don't understand it as well. You play Jet and you don't rush on the side. I don't understand, Digga. Ist so, Junge. Muss man einfach raten, wenn Leute auf B kommen, Digga. Wie wäre es, wenn du einfach sagst, Junge. Woher soll ich wissen, Bruder? Ich spiele erst einmal diese Map. Vor allem, ich spiele halt unranked, weil ich halt noch nicht genug wins für Ranked habe. Und er denkt direkt, man müsste so, weiß ich nicht, Cloud Nine-mäßig spielen, Junge. Chill mal, Bruder. Ich weiß genau, wo ihr seid. Nicht cool, nicht cool. Ja, perfekt, Digga. Da bringt mein Flanker extrem viel jetzt. Weiß gar nicht, von wo die kommen können. Schaap! Ich bin die Map zum ersten Mal, Jungs. Keine Ahnung, die gehen jede Runde B. Was ist, wenn ich nicht einfach auch B gehe? Das ist nicht smart. Drink ist kalt. Ja, Mann, ich bin's, Digga. Der Echte. Digga, zu geil, Alter. Jetzt kommt der YouTuber-Blob, pass auf, Digga. Guck mal, ich mache jetzt Rambazamba mit denen. Nice. Rambazamba, wer sagt dieses Wort? Bro, aus welchem Bundesland kommst du? Ich werde, er kommt aus NRW oder aus Frankfurt. Hast du gesagt? Aus welchem Bundesland du kommst? NRW oder Frankfurt? Amerika, New York oder so heißt das, glaube ich. Oder. Okay, zumal zu, Digga. Warum sollte man nie Cola und Bier gleichzeitig trinken? Weil man Cola biert. Okay, chat. Wie mutet man Leute in... War schon gut, oder? Boom, boom. Digga, der war zu viel, Junge. Weiß ich nicht, Digga. Hallo? Moin. Moin. Warum kann man Skelette... Jetzt geht es weiter, Digga. Wieso können Skelette schlecht lügen? Spike in B. Warte, was ich nicht so schauen kann. Okay, chat. Ich mache einen Wild-Gast, okay? Der Typ hat noch nicht einen Stream von mir geguckt. Er kennt mich nur von TikToks und von Trimax. Und von Sascha-Videos. Er spielt Reiner, das sagt schon alles über ihn aus. Warum ist Reiner so ein Knecht-Charles? Was weiß noch nicht, Bruder? Das ist dein Geheimnis jetzt. Dir magst du etwas? Es gibt so verschiedene Reaktionen, wenn Leute einen erkennen in Games. Manche Leute sind schüchtern, manche Leute freuen sich. Du hörst dich irgendwie so ein bisschen und wie Revi. Okay, okay, dude. Alright, Digga. Ist jetzt... Okay, Digga. Okay, Junge. Holy shit, dude. Irgendwo ist eine fucking Grenze, Alter. Jesus Christ, Alter. Reiner ist eigentlich ein ganz cooler Guy bei uns auf der Dorf-Tanke. Aber Reiner ist echt ein Dreck-Care. Mann, Junge, was für Reiner. Okay, Digga, pass auf. Wir können miteinander reden, aber sag nie wieder, dass ich mich anhör wie Revi. Okay. Okay, Deal. War ein bisschen wie Private. Alles klar, perfekt, Digga. Hat mich gefreut. Da ist noch der Easy-Kein-Konzept-YouTube-Upload. Digga, hungriger Hugo für vier Videos vorgesorgt, Digga. Da noch eine schöne, lustige Text- und Speech-Stimme drüber, Junge. Boom, Digga. Okay, ich habe jetzt... Jetzt haue ich einen. Jetzt habe ich einen gefunden. Nee, Digga, wir wollen die wirklich nicht hören, Bro. Die war die Stimmung in der DDR. Bruder, ich habe das... Die hielt sich in Grenzen. Okay, okay. Und jetzt erklärt mir, was die DDR war. Ähm... Ich stand aus zwei Ds und ein R. Okay, perfekt, Digga. Ich wette, 100 Euro, er kommt aus Frankfurt, Digga. Er gibt mir so diese Frankfurt-Vibes, Bro. Real Rap. So diese Frankfurt-Straßen-Tinder-Videos. Digga, das sehe ich in fünf bis sechs Jahren. One behind, one behind. Fuck, Digga. Von hinten in den Rücken, das ist eklig, aber... Ja, das ist eklig, Digga. Kann man nichts machen. Ja, feiere ich auch nicht so. Die Map ist grauenhaft. Also, ich weiß nicht, ob es vielleicht daran liegt, dass ich sie nicht kenne. Kann natürlich sein. Aber die wirkt super weird. Die wirkt nicht wie so eine... Ich gebe dir den F-T-I-K-U-Map. Sondern mehr wie so eine... Sagen wir den S-P-I-K-E. Ja, lass mal B-Rushen. Let's rush B, guys. Bro, Real Rap, wie alt bist du? Real Rap, ich bin neun. Los geht's. Ich bin offen und ehrlich. Du? Dave, irgendwie... Sag mal ehrlich, du bist ein knackiger 17-Jähriger, oder? Oder so ein 16-Jähriger. Richtig frischer. Bruder, was zum Fick? Komm, wir holen, reinwaschen jetzt. Ja, los, rein da. Komm, du zuerst. Schleiße. War der Klaus links? Nein, recht. Letzter Leben der Verbündete. Ein Gegner übrig. Du bist der echte. Der echte Daddy. Ach, Bruder. Guck mal, und deswegen würde ich ganz gerne meinen Namen von Paterplatte auf irgendwas anderes ändern. Wisst ihr? Das ist so das Ding, warum ich meinen eigenen Username einfach gar nicht feiere. Bro, warum hab ich so wenig Fracks? Ich hab sieben Fracks, WTF. Ich bin Turbo-Useless. Ey, aber jetzt mal Real Rap an Leute, die diese Map schon mehr als einmal gespielt haben. Die ist scheiße, oder? Die fühlt sich super wackern, Alter. So, alter Dicke, da fand ich Icebox besser. Das, Alter, auch was, Jul. Spine in A1N. Du bist so richtig sauer auf dich, Junge. Du bist so richtig sauer auf dich, Junge. Ja, verständlich, Dicke. Ich mach auch keine Fracks. Nein, jetzt nicht. Bitte geh raus. Ich spiel gerade Valorant. Kommt deine Mutter gerade rein, oder was? Ja, und? Sehr geil. Ich hoffe, ich krieg einfach ne Tochter. Kannst du ihn einfach muten? Ich weiß, wie ich ihn muten sollte. Bro, bitte kill ihn einfach. Dicke, wir sind nicht in der Position, wo wir jetzt Leute messern können. Bin doch gewonnen. Alles gut. Geht's dir gut heute? Joa, safe, Dicke. Ist schon alles entspannt heute. Bisschen warm, aber sonst passt. Joa. Lass mich raten, Dicke, du kommst aus Frankfurt. Nein. Okay, ich will noch ein Guess. Du kommst aus Köln. Nee. Okay, du kommst aus NRW. Okay, alles klar. Nein, komm ich auch nicht. Okay, Hannover. Jawoll, Junge. Der Moment, wenn man dachte, es kann nicht noch schlimmer werden. Hey, Kevin, guck mal nach Hannover. Ist wirklich cool. Oh, Mann, Junge. Fuck, dude. Okay, Bruder, wir müssen jetzt mal ein bisschen reinsweiten hier. Yo, Dunnets, do you wanna drop a pistol or something? I can drop you a pistol, man. Come here. Thank you. Bittchen. Irgendwer muss da ein bisschen cringern, damit der Content läuft, ne? Facts, heik. Sonst bin ich's. Planning, eh? Mano! Was? Dude, Jet, what are you doing? Ah, fuck, dude. Okay, Bruder, lass konzentrieren. Na, na, na. Sorry, dude. I'm sorry, my French, bro. Let's win this. Okay, jetzt konzentrieren, bro. Wir müssen uns gewinnen. Konzentrieren. I'm flashing. Dickei, Junge, der ist doch Voice Actor. Man, Dickei, wirklich. Es ist so anstrengend, wenn man bei Valorant die Map nicht kennt, plus diese 14 Traps, wo man reinlaufen kann. Das ist so verwirrend. Heilig scheiße. Die Map ist ultra-ass. FIFO, you know the book A+. A+. It's a French book. Houston School in Germany. Ah, Aplu, sorry. It's a Aplu. Not A+. Junge. Dickei, sag mir, dass du ein Nuppensohn bist, ohne mir zu sagen, dass du ein Nuppensohn bist. Wer spielt diesen Char, Alter, Junge? Die Bitch hab ich auch echt nicht vermisst, Alter. Nice, Dickei. Dickei, Mann. Warum kommt meine Katze gegen meine Maus? Junge, das ist die waxe Excuse, die ich je gehört hab. Du hast mal die Tonne geworfen mit dem Kack, Dicke. Ja, die Katze, Mann, Dicke. Kann man nix machen. Wie heißt deine Katze? Sie heißt Miau, aber ich nenn sie mal Jochen. Dicke, end me, someone. Jochen, du bleibst da heute drin. Nein, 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 du kommst da heute nicht mehr raus. Left side, left side, left side, one. Spike in A. Letzter Leben der Verbündeter. Ich hab den gemalt. Uh, nicer Shop. Bro, wie OP ist dieser Shotgun, Junge? Was? Ist das nicht ne Pistil? Junge, was? Du warst auf 80, aber trotzdem, Junge. Holy shit. Last round, guys. We have to attack it seriously. Let's go, guys. Let's go. We winning this. Trust me. I'm believing. Completely rush in... Okay, D, D, lass uns jetzt nicht funny sein. Lass uns gewinnen jetzt. Ah, Dicke, scheiße. Schön, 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 come on. Three, we won. Das wollen wir. Einfach Kevin vor 10 Jahren. Oh mein Gott. Jungs, bitte. Bitte, Jungs, bitte. Alter, Junge, Alter. Ich hab's schon gesehen. Let's go. Was sind diese Dinger, Jungs? Einfach Smokes? Ich got one. Blockiere die Sicht. Blockiere die Sicht. Spike in... Why you don't come with verse in A? I don't understand the fucking gameplay. Jim Appel Kevin. Enjoy the re-pop. King Boeite. Jim Appel Le Croissant and Rushing with the Baguette. Ah, that's racist, dude. What the fuck, what the fuck? Ich kann nicht weiterlaufen. Bro, die Map ist so verwirrend. Ich check's die nicht. Verteidiger gewinne. Ich hab dich richtig lieb. Das soll nicht eins gemeint, bro. Ich liebe dich. Ich bin ja größer Fan. Kuss, kuss. Tschüss. Kuss, kuss. Bro, die Map ist so trash. Ich will nie wieder diese Map spielen. Die Map war fucking ass, Digga. Breeze ist die schlechteste fucking Balorant-Map ever, Jungs.